Grüß Gott beinand. Mein Name ist Sepp Semmelweis, darf mich kurz vorstellen bei Ihnen. Ich bin also der örtliche Lokalreporter, zuständig fürs Gemeindeblattl. Ich berichte gerne von Feuerwehrfesten und Wasserwachtshauptversammlungen. Jetzt bin ich neuerdings gefragt worden von den Kesselflickern, ob ich ihnen nicht eine professionelle Videoserie erstellen könnte und den ein oder anderen Bericht für das Kesselflicker-Magazin Backmers zu erstellen, nicht wahr? Ja, ich hab mich natürlich gerne dazu bereit erklärt, das Ganze professionell und sauber zu erledigen. Ich möchte meine ganze Erfahrung über Videofilm einbringen. Ich muss dazu sagen, ich hab diverse Tutorials in YouTube gemacht und wünsche Ihnen viel Spaß bei meinen professionellen Videos mit Sepp Semmelweis. Dankeschön.